Heute lade ich zu meinem Gebet hier aus der allerheiligen Kapelle in Altmünster ein. Wir hören gerade den Glockenschlag. Die Glocken läuten auch gegenwärtig. Die Glocken sind eine Erinnerung, dass unsere Zeit in Gottes Händen steht. Auch die Ungewissheit, was wird die Zeit, was werden die nächsten Tage für uns bringen. So lade ich ein mit der Besinnung, die persönliche Ungewissheit mit den Glocken, Gott in Gedanken im Gebet entgegenzutragen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. In unserer Glaubensgemeinschaft, schon im Alten Bund, wurde dieses Gehen durch die Zeit, in der wir auf Gott blicken, wie auf einen hohen Berg, von dem uns Hilfe kommt, im Pilgern, im Wallfahren zum Ausdruck gebracht. Und daher habe ich heute einen Psalm ausgewählt, den Psalm 121, der Wächter Israels, im Gotteslob Nummer 67. Ein Wallfahrtslied aus dem Alten Testament, wenn das Volk gemeinsam zum Tempel gezogen ist. Ich hebe meine Augen auf zu den Bergen. Woher kommt mir Hilfe? Meine Hilfe kommt vom Herrn, der Himmel und Erde gemacht hat. Er lässt deinen Fuß nicht wanken. Er, der dich behütet, schläft nicht. Nein, der Hüter Israels, er schläft und schlummert nicht. Der Herr ist dein Hüter, der Herr gibt dir Schatten. Er steht dir zur Seite. Bei Tag wird dir die Sonne nicht schaden, noch der Mond in der Nacht. Der Herr behüte dich vor allem Bösen. Er behüte dein Leben. Der Herr behüte dich, wenn du fortgehst und wiederkommst, von nun an bis in Ewigkeit. Ehre sei dem Vater und dem Sohne und dem Heiligen Geiste,
wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Der Herr behüte dich vor allem Bösen. Er behüte dein Leben. Liebe Freunde, die Sie mit mir beten. Beim Gebet haben wir nicht unmittelbar die Gewissheit, dass es ein Gott hört. Vermutlich ist Ihnen auch schon der Gedanke gekommen. Und was hilft es jetzt, zu beten? Ich spüre ja keine unmittelbare Reaktion. Und daher finde ich besonders Gebete, die Menschen schon gebetet haben und wo dann Menschen mit ihrem Leben erfahren haben. Es war gut, es hat doch gewirkt aufs Ganze sehr, sehr glaubwürdig. Und diese Gebete sind die Psalmen. Und dieser Psalm drückt einfach etwas aus, was, glaube ich, viele von uns kennen. Schläft Gott. Und die Vergewisserung in der Gemeinschaft, nein, der Hüter Israels schläft und schlummert nicht. Und daher spreche ich dieses Gebet auch hier vor den Allerheiligenaltar. Denn Heilige sind nicht Menschen, die Ängste, die Not nicht gespürt haben oder perfekt durchgegangen sind, weil sie eben Heilige waren, sondern Menschen wie wir, die genauso ihre Krisen der Angst, des Zweifels oder sogar oft jahrelang Gott ferne erlebt haben und die sich immer wieder diese Hoffnung vor Augen stellten. Nein, der Hüter Israels schläft und schlummert nicht. Und ich denke, gerade in diesen Tagen ist es auch so, wenn ich fortgehe, einzukaufen oder in die Apotheke oder in die Arbeit, komme ich wieder heil zurück oder hat mich das Virus erwischt? Und in diesem Sinne stellen wir unsere Wege, die in diesem Wallfahrts liegt, stellen wir unsere Zeit, die nächsten Tage, Wochen, möglicherweise Monate, unter diesen Schutz des Hüters. Der Psalm sagt uns, er geht an unserer Seite. Der Psalm sagt uns, lädt uns ein, richtet auf eure Augen zu den Bergen, woher mir Hilfe kommt. Und nicht umsonst ist der Berg ein uraltes Symbol der Gotteserfahrung. Ein Gott, der drüber schaut, der auch das nächste Tal, der auch die Weite des Landes sieht, der auch die Zeit danach sieht. So möchte ich einladen, die Wege diesen Hüter zu empfehlen. Herr, mein Gott, ohne es zu wissen, gehst du an meiner Seite. Und auch wenn du mir ferne scheinst, als würdest du schlafen, bist du dennoch in mir. So wie dich die Jünger, Jesus, als du im Boot geschlafen hast während des Sturms, wecken durften, so wecken auch wir dich in unserem Gebet.
Sprich du wie auf dem Boot, das in den Wellen unterzugehen drohte, das Wort, sei still. Sprich du das mächtige Wort hinein in unsere aufgescheuchte Seele, inmitten die Angst, sei still. Und so rufen wir in Verbundenheit mit den Menschen vor uns, auch um diese Erfahrung und Kraft der Heiligen. Umgebt uns mit eurem Vertrauen, mit eurer Kraft zur Stille. So seien sie behütet auf all ihren Wegen, kehren sie wieder gesund zurück, wenn sie aus dem Haus gehen. Das gewähre Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Na? Liebe Freunde,